Okay, was habe ich mir da genau eingebrockt? Wir sind doch zum Content-Shooten da. Aber fangen wir doch ganz am Anfang an. Hallo zusammen und willkommen zu einem kleinen Mini-Vlog direkt aus Zürich. Ich nehme euch heute mit zu Guido in ihr neu eröffnetes Studio hier auf dem Josi-Areal und zeige euch, was wir an so einem vollpackten Content Creation Tag alles so zusammen können auf Beine stellen. Let's go! Bevor wir mit dem eigentlichen Shooting starten, gibt es zuerst noch mal eine kleine Brainstorming-Session. Wir überlegen ein neues Instagram-Format, das die Guidos in Zukunft auch gut ohne unsere Hilfe sollten können umsetzen. Doch dann wird ihr Kühlschrank angeliefert und wir betätigen uns kurzerhand als Speditionsfirma. Nachher geht es aber endlich los mit dem Fun-Part und wir shooten die neuen Key Visuals für die Guido-Webseite. Das Ziel ist, dass wir die Atmosphäre vom Studio visuell so einfangen können, dass für alle auf den ersten Blick klar wird, wie so eine Punch-Needle-Session im Guido-Studio abläuft. Gegen Schluss setzen Manu und Kiki dann unter unserer Aufsicht ein paar für ihre Content-Ideen direkt um. Wir sind schon riesig gespannt, wie das Ganze anläuft. Falls wir dich direkt haben können lustig machen auf so einer Punch-Needle-Session, dann schau unbedingt mal bei Guido vorbei und teile doch das Reel gerade auch mit all deinen Zürich-Freunden.